wir melden uns mal mit einem kleinen Zwischenbericht. Und zwar hatte Wölkchen am Mittwoch eine Operation, also vorgestern. Da sieht man es noch. Sie hatte ein Atherom an der Stelle hier. Das ist eine verstopfte Talgdrüse. Eigentlich nichts Gefährliches. Allerdings ist dieses Atherom sehr schnell größer geworden. Und es kann passieren, dass die dann aufplatzen, dass die sich entzünden. Und damit diese Gefahr nicht besteht, da eventuelle Probleme auf uns zukommen, haben wir auch das wegoperieren lassen. Wölkchen hatte dieses Jahr im Februar schon mal eins, das war weiter vorne, ungefähr hier. Das hatten wir auch wegoperieren lassen. Und genauso wie auch im Februar hat sie dieses Mal die OP auch sehr gut weggesteckt. War kurz danach zu Hause auch schon wieder fit, hat gefressen. Und jetzt 2 Tage später fahren wir einmal zum Tierarzt zur Nachkontrolle. Da wird geguckt, wie die Wunde abheilt. Aber ich denke, das ist alles sehr gut. Man sieht hier, sie ist fit. Sie hat keine Lust. Aber da muss sie jetzt durch. Schauen wir mal, was rauskommt. Ja, Maus. So, wir sind vom Tierarzt wieder zurück. Die Tierärztin war sehr zufrieden damit, mit Wölkchen. Sie meinte, die Wunde sieht top aus. Sie muss jetzt nur noch nächste Woche dann zum Pferden ziehen. Sie hat auch immer noch das schicke Pflaster drauf. Und dann haben wir das hoffentlich durchgestanden und sie bekommt nicht noch ein Atherom. Ich bin wirklich sehr zufrieden, wie das jetzt wieder gelaufen ist. Die riecht jetzt seltsam, deswegen belästigen sie jetzt alle. Da sieht man wieder selbst ein schon älteres Tier. Wölkchen ist ja schon 5,5. Kann eine OP noch super gut wegstecken. Bis dann. Tschüss.